Ich musste der Feuerwehr anrufen und schauen. Sie kommen schon. Aber alles von Anfang an. Ciao zusammen, René hier. Herzlich willkommen zum heutigen Beitrag. Der ist übrigens gewidmet dem Alex Dolder. Ja, ich bin noch nicht lange zurück aus der Schweiz. Sommerabend, warm, 9:30. Ich wollte pfusen, dann höre ich ein Piepsen, weil ich habe durchgedreht. Ich dachte, nein, so kann, oder alle Fenster offen, so kann ich nicht pfusen. Ich muss schauen, was los ist. Dann die Taschenlampe gepackt und dachte, so, jetzt gehe ich den Jost suchen, der da seinen Alarm nicht abstellen kann. Und tatsächlich habe ich gemerkt, es kommt beim Nachbarsblock auf der obersten Etage zu einer Wohnung raus. Dann klopft keiner auf da, oder? Und es war aber Licht drin. Dann dachte ich, ja gut, jetzt gehst du bei den Nachbarn klopfen oder läuten, dann wird irgendeiner Schlüssel haben, dann kann man schauen, ja, was da genau los ist. Dann klopft überall, was es Licht hatte, keiner auf da, oder? Los Angeles, am Abend um 9:30 tut dir niemand auf. Jeder der Gack in der Hose, dass irgendein Räuber vor uns steht. Nicht gut. Und ich hatte irgendwie das Gefühl, man sieht, dass es so ein bisschen wie dunstig ist, so wie jemand einfach zu lange heiß geduscht hat. Dann bin ich zurück zu Miriam und habe gesagt, du, was soll ich machen? Dann sagt sie, du, läutest mir an. Einfach, ja, weisst ja nicht, was passiert ist. Dann ist mir angerufen, dann hat die gesagt, ja, nein, es sei die Feuerwehr, die da zuerst kommen müsse. Dann sind wir da weiter verbunden, die Feuerwehr dran, haben denen das erklärt. Dann haben sie gesagt, wir können schauen. Dann sind sie gekommen, ich glaube, sie haben Freude gehabt, es ist nicht viel gelaufen sowieso. Und haben gesagt, ja, es ist ein Rauchalarm, wir nehmen das unter die Lupe. Der Vorderste gelacht dort. Er hat gesagt, es geht gut, wir schlagen die Tür ein. Dann hat aber der Einsatzleiter gesehen, dass ein Fenster offen ist. Und er hat gemeint, nein, jetzt nicht die Tür drehen. Wir gehen halt über die Leiter rein und dort, wo das Fenster offen ist. Gemacht, getan, die Leiter angestellt. Dann ist da der eine durch. Und ich die ganze Zeit am Filmen, weil es natürlich für mich perfekt war, ist etwas gelaufen, oder? Zuerst hat er das Fleugegitter abmontiert und dann hat er sich gemerkt, ob jemand da ist. Fire department, anybody in there? What's that? Ah, it's making sure there's nobody. You see anything on the stove? I see a crock pot. Und da gemeldet, ja, er hat füssig niemand daheim. Und dann unten hat dann gemeint, ja, siehst du etwas auf dem Kochherd? Und dieser sagt dann, ja, ich sehe ein Pfännchen drauf. Wenig später ist er dann mit dem Objekt der Ursache zur Tür rausgekommen. Okay, yeah, we found the culprit. Awesome. Some spring rolls. Vier Frühlingsrollen, oder? Mittlerweile schwarz unter und knackig wie ein Zwieback. Dann haben die zwei Leiterchefs entschieden, ja, es sei etwa Zeit zum Zusammenräumen. Währenddem dass der andere noch das Pfännchen abgewaschen hat oben. Und dann war der Einsatz auch durch gewesen. Was mich noch erstaunt hat, ist, dass trotz dieser Blinkerei und diesem Zeug eigentlich niemand von den Nachbarn ist schauen, was da los ist. Ich denke, das gibt ja da einen kleinen Auflauf, aber nichts gewesen. Da ist nicht ein Menschenseele schauen, was da so rumblinkt. Also, ich würde sagen, das war schon wieder für heute. Merci fürs Hineinschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.